Die englische Bulldogge. Kompakt, tapfer und voller Charakter. Hier sind 5 spannende Fakten, die du über diese besondere Rasse kennen solltest. Früher wurden Bulldoggen im Kampfsport gegen Bullen eingesetzt, daher der Name. Heute sind sie zum Glück friedliche Couch Potatoes. Ihr markanter Körperbau mit kurzen Beinen und faltigem Gesicht macht sie unverwechselbar, aber leider auch anfällig für Gesundheitsprobleme. Sie sind bekannt für ihren Dickkopf, aber auch für ihre Loyalität, Ruhe und ihren Humor. Perfekt für entspannte Menschen. Bulldoggen brauchen regelmäßige Pflege, besonders in den Falten, und sind empfindlich bei Hitze. Kurze Spaziergänge reichen meist aus. Wer liebt diese gemütlichen Helden? Folge für mehr Hundefakten.